Spongebob! Dieser Schwamm hält seit 25 Jahren Bikini Bottom auf Trab. Noch nie hab ich mich so lebendig gefühlt. Anlass genug, dass wir Spongebob einen ganzen Tag lang abfeiern. Dann krieg ich ja das Schalen-Showdown. 24 Stunden lang das Beste aus 25 Jahren schwammtastische Abenteuer. Und leider muss ich mir das den ganzen Tag lang anhören. Mit den schamlosesten Schlemmerorgien. Was besseres hatte ich im Leben nicht zwischen den Kiemen. Den phänomenalsten Pranks. Und den epischsten Exzessen. Ich hatte keine Sabberlippen auf Krabbenbürger bestellt. Feier wie ein Schwammkopf. 25 Jahre Spongebob. Nächsten Freitag den ganzen Tag auf Comedy Central.